Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Slime-Video von Pudeldudel. Zu diesem Slime-Video braucht ihr Speisestärke, Shampoo und hier wieder auch, wer will, Lebensmittelfarbe. Als allererstes tut ihr Shampoo in die Speisestärke. Nicht so viel. Und dann müsst ihr halt umrühren. Je nachdem, was für Shampoo habt, muss man so auf einer Menge nehmen. Zuerst verhält sich die Speisestärke sehr, sehr merkwürdig. Man muss halt immer, während man rührt, Shampoo dazugeben. Am Ende wird es allerdings fest. Man darf nicht so viel Shampoo dazugeben und man muss eher langsam rühren. Nicht so beschleunigen. Ich will, dass er fertig wird. Man sollte eher langsam rühren. Und immer schön viel rühren. Und halt dann merkt man, hier ist wieder klumpig und dann wieder Shampoo reintun. Zwischendrin könnt ihr auch einen ganz kleinen Tropfen Lebensmittelfarbe reintun. Was ich allerdings nicht gleich raten würde, ist zu viel reinzugeben, weil es auch nicht so gut bei diesem Slime mit Lebensmittelfarbe klappt. Also ein ganz, ganz kleiner Tropfen, der reicht auch schon. Und es wird auch nicht so gut klappen, also würde ich das mit der Lebensmittelfarbe lieber mal weglassen. Ich habe es mal als Beispiel gemacht. Ihr seht hier, das war die Lebensmittelfarbe. Sie hat sich nicht vermengt, weil es ja kein flüssiger Slime war. Also Lebensmittelfarbe weg. Kleiner Tipp, ihr sollt euch das Video bitte bis zum Ende ansehen, sonst kann ordentlich was schief laufen. Man sieht, dass sich hier die Speisestärke allerdings ausgebreitet hat, wenn man mehr Shampoo reingibt. Trotzdem würde ich das lieber lassen. Am Ende hat es nämlich eine komische Farbe, da wird so gestechelt sein. Dann ist es weiß, dann ist es wieder zum Beispiel blau. Also ich würde es lassen mit der Lebensmittelfarbe. So wie bei mir wird es jetzt langsam fest und es wird auch ein bisschen klebrig. Aber trotzdem, man merkt, oh, hier ist schon ein Klumpen, das ist jetzt schon so langsam Slime. Ich höre jetzt, glaube ich, auf mit Rühren und Shampoo. Das ist keine gute Idee, aber man sollte bis zum Ende machen, sonst habt ihr so einen merkwürdigen Slime. Jetzt an der Stelle, wo ihr merkt, oh, jetzt ist es so richtig slimig geworden, müsste es per Hand kneten, in der Schüssel noch. Allerdings trotzdem nicht mit Shampoo aufhören. Ihr merkt, jetzt zerbröselt es wieder Shampoo. Danach solltet ihr besser kein Shampoo mehr reingeben, denn so langsam bildet sich unser Slime zum Slime. Und tada, fertig ist euer Slime. Das Gute ist, wenn man so knetet, dann bleibt er so fest. Am Anfang, seht ihr auch bei mir, da klebt noch ein bisschen dran. Aber so mehr ihr das so ein bisschen mehr kneten werdet, umso weniger wird es dann kleben. Falls es der Fall ist, dass es nicht aufhört zu kleben, würde ich euch raten, dass ihr es nochmal ein bisschen in das Gefrierfach tut und dann verbessert sich auch die Lage. Ich sage jetzt Tschüss und spiele noch ein bisschen mit meinem Slime. Allerdings tue ich ihn jetzt auch ins Gefrierfach. Und ich hoffe, ich kriege da einen Daumen nach oben. Der ist ja wieder so weit oben. Und ja, ich danke und sage dann mal Tschüss und bis zum nächsten Mal.